Die sind lockerer. Weiter. Freier. Oh ja, die tollen, lockeren Frauen der Karibik. Schwingen sich den ganzen Tag in den Hüften und leben einfach. Ich würde mich auch gerne den ganzen Tag in den Hüften schwingen. Sag mal. Ja? Deine Mutter hat dir nicht erzählt, dass sie noch den Stubenband auf dem Boden zu stehen hat? Stubenband? Ja, an dem du als Baby gelegen hast. Ja, weiß nicht. Brauchst du den? Naja. Vielleicht brauchen wir den. Wir sind bald zu dritt. D permission. Das ist I'm gonna save you so I may fall